Lieben, hier spricht wieder Jenny Siering, dein Energy- und Transformationscoach. Ich freue mich, dass du heute wieder zum Herzeit-Podcast eingeschaltet hast. Dein Podcast für deine Inspiration und Transformation. Ich wünsche dir ein ganz schönes neues Jahr 2020. Ich hoffe, dass du es 2020 hörst. Vielleicht hörst du aber auch die Folge schon 2021, wenn du sie vielleicht erst später hörst. Aber jetzt befinden wir uns in 2020 und ich wünsche dir ein ganz, ganz tolles neues Jahr. Und ich habe mit Erschrecken festgestellt, dass ich noch keine neue Podcast-Folge gemacht habe und es jetzt fast 3 oder 4 Wochen her ist. Also kurz nach Weihnachten hatte ich noch mal eine gemacht. Und da könnt ihr euch auch vorstellen, ich war sehr bei meiner Familie, ich war sehr bei mir. Ich habe ein bisschen praktiziert in meiner Praxis in Hamburg und habe so ein bisschen die Zeit vergessen und habe auch so ein bisschen die Energie bis zum 6.1. für mich genossen. Und da habe ich ja auch noch eine Podcast-Folge zu gemacht. Also eigentlich habe ich genau alles richtig gemacht, nur ich habe den Herzeit-Podcast ein bisschen vergessen. Aber ich denke, da seid ihr nicht böse drum. Deswegen gibt es jetzt eine neue Folge und die heißt, deine Energie sollte immer deine wertvollste Währung sein. Und diesen Titel oder auch das Thema heute habe ich gewählt, weil wir neu in 2020 sind. Und es gibt ja immer ganz viele Vorsätze, was wir vielleicht machen wollen. Vielleicht hast du Vorsätze, vielleicht nicht. Und mir ist nochmal so klar geworden, was immer unser Vorsatz sein sollte, ist, deine Energie sollte immer deine wertvollste Währung sein. Und wenn ich so eine Podcast-Folge gestalte, dann habe ich meistens so einen Titel und dann gehe ich so ein paar Tage damit, was möchte ich euch eigentlich oder dir alles erzählen. Und dann kommen ein paar Visionen, ein paar Eingebungen und manches, was ich weiß. Und dann schreibe ich das alles auf einen Zettel oder in eine Notiz. Also es sieht manchmal ganz wild bei mir aus und dann versuche ich es zu ordnen und dann in Sprache zu ordnen hier im Podcast. Und du kannst jetzt gerade vorstellen, dass ich die letzten Tage überhaupt nicht so in meiner Energie war. Und ich erzähle dir auch nochmal, warum das so war. Und das war auch gut. Ich habe erst gedacht, oh, ich kann diesen Podcast doch gar nicht machen, wenn ich nicht in meiner Energie bin. Und das ist ja eh immer das, was ich dir auch sagen möchte. Sei in deiner Energie und geh da immer wieder hin. Und dann habe ich gesagt, das ist ja so ein bisschen fake, wenn ich nicht in meiner Energie bin und diese Podcast-Folge trotzdem aufnehme. Und ich erzähle dir nachher, warum es so gut war, dass ich nicht in meiner Energie bin, denn das hat nochmal so einen Shift in diese Podcast-Folge gebracht. Also bleib gespannt. Du kannst dir es heute so vorstellen, mein Setting. Ich sitze in dem Kinderzimmer meiner Tochter, die bei uns im Zimmer schläft. Die schläft immer noch bei uns und ich hoffe, sie schläft weiter. Es ist jetzt 7:45 abends. Ich habe sie gerade ins Bett gebracht. Ich hatte heute 2 wunderbare Sessions in meiner Herzzeitpraxis und ich habe ganz unenergetisch, und das würde ich dir eigentlich auch nicht empfehlen, ein paar Nachos eben genascht und ein paar Nüsse. Nüsse sind energetisch sehr gut, die Nachos nicht. Und habe so ein bisschen mich drauf eingetunt, was ich dir heute erzählen möchte. Bin die Notizen nochmal durchgegangen und hoffe, dass ich nichts vergesse. Also, wir starten in die neue Folge. Deine Energie sollte immer deine wertvollste Währung sein. Und du fragst dich jetzt wahrscheinlich, wirklich Energie, sollte das meine wertvollste Währung sein? Ist das nicht Liebe? Ist das nicht Partnerschaft? Ist das nicht Gesundheit? Ist das nicht Geld? Ist das nicht Zeit? Und ja, das habe ich mich auch gefragt. Und dann war es so, wenn wir in unserer Energie sind, wenn wir in unserer Essenz sind, wenn wir wirken können, wenn wir in unserer Mitte sind, in unserer Kraft sind, dann dürfen die ganzen anderen Lebensbereiche ganz normal mitfließen durch die Kraft, die wir in unserem Körper, in unserem Geist, in unserer Seele haben. Das heißt, bist du in deiner Energie, dann geht es dir gesundheitlich gut. Bist du in deiner Energie, dann geht es deiner Partnerschaft gut, weil du vielleicht nicht genervt bist, weil du sehr kraftvoll bist, weil du zuhören kannst, wenn dein Partner dir etwas sagt, du vielleicht auch nicht so hoch fährst. Wenn du in deiner Energie bist, dann fließt das Geld rein und raus und du bekommst mehr Geld, du hast vielleicht auch ein besseres Gefühl für Geld, du stehst vielleicht auch besser zu Geld. Wenn du in deiner Energie bist, dann bist du in der Liebe zu dir, weil du dir immer mal wieder was Gutes tust, weil du stark bist und kannst diese Liebe, die du zu dir hast, auch anderen geben. Wenn du energetisch bist,
dann hast du mehr Zeit oder du nutzt deine Zeit einfach viel besser. Und deswegen, Energie sollte immer dein wertvollster Wert, immer deine wertvollste Währung sein. Und bei mir war das nicht immer so, dass ich mich so energetisch gefühlt habe wie in guten Tagen, die ich auch mit Baby manchmal habe. Nein, ich fühle mich schon sehr energetisch, aber der Schlafentzug, zu dem ich nachher noch komme, der ist wirklich manchmal ganz schön heavy. Was auf jeden Fall passiert, wenn du das als Währung nimmst, deine Energie, dass du immer schaust, dass du in deiner Mitte bleibst, dass du der wichtigste Mensch in deinem Leben bist. Und wenn du in deiner Energie, in deiner Essenz bist, dann schwingst du ganz anders, dann ziehst du wie ein Magnet andere Sachen an. Und vielleicht hast du überhaupt gar keinen Plan, wie du in deine Energie kommen kannst. Oder vielleicht warst du auch noch nie wirklich in deiner Energie. Es ist auch ein Weg, in seine Energie, in seine Kraft zu kommen. Und ich werde 2020 immer mal wieder Podcast-Folgen machen. Vor allen Dingen die übernächste wird auch so die Basics, wie du in deine Energie kommen kannst. Aber heute möchte ich dir einfach erklären, dass das für dich 2020 die wertvollste Währung sein sollte, dass du in deiner Energie bleibst, in deine Energie kommst. Wenn du mal rausfährst, sagen, das ist völlig in Ordnung und dann wieder den Weg zu deiner Energie findest. Und deswegen möchte ich dir auch diese Podcast-Folge und ein paar Fragen an die Hand geben. Deswegen das Wichtigste, und das wusste ich früher überhaupt nicht, was gibt dir überhaupt Energie in deinem Leben? Was macht dich glücklich? Also wo schöpfst du Energie, Kraft, dass du dich spürst, dass du in so einem Flow-Zustand bist, dass du sagst, wow, das war ein geiler Tag, das hat mir Spaß gemacht, das hat mir Freude gebracht, das macht mich glücklich. Wenn ich diese Frage zum Beispiel manchmal einer Klientin stelle oder meinen Klienten stelle, dann sind die manchmal ganz befangen oder so auch schon ein bisschen wehmütig und traurig, dass viele von uns das nicht wissen, was uns wirklich glücklich macht und was uns Energie bringt. Und es ist kein Problem. Deswegen die Fragen, die ich dir heute mit an die Hand gebe, vielleicht stellst du dir die nach und nach, schreib sie dir mal auf einen Zettel. Ich schreibe die auch noch alle in die Shownotes, dass du dir diese Fragen einfach mal auf einen Zettel schreibst oder in eine Notiz in dein Handy und dann dich die nächsten Tage, Wochen mal diese Fragen fragst. Was gibt dir Energie? Was macht dir Freude? Was hat dir als Kind Freude gemacht? Was bringt dich in so ein Ich habe kein Zeitgefühl mehr? Und dass du das mal aufschreibst, was ist das, was war das und vielleicht 2020 auch ein bisschen experimentierst. Vielleicht denkst du, oh, ich wollte schon immer mal Yoga machen oder ich wollte schon immer mal Tennis spielen oder Klavier spielen oder stricken, häkeln, Leute hin und her fahren, keine Ahnung. Also alles das, wo du sagst, das wollte ich schon immer mal machen, das vielleicht so ein bisschen als Experiment nehmen und 2020 mal zu schauen, ist es etwas, was dir Energie bringt und dir Freude bringt? Und dann ist es natürlich total wichtig zu schauen, was zieht dir Energie? Wo hast du überhaupt keine Lust mehr drauf? Wo sagst du, da möchte ich am liebsten die Decke über den Kopf ziehen? Das mache ich vielleicht schon seit Jahren. Und ich hatte solche Phasen auch. Ich wusste überhaupt nicht, was das Leben wirklich bedeutet, was da alles für uns draußen alles möglich ist. Und ich habe so ein Leben geführt, ich würde es jetzt mal einfach sagen, so ein 0815-Leben, so wie es die Gesellschaft halt irgendwie vorlebt. So wie es alle machen. Und vielleicht bist du auch in diesem Konstrukt noch. Und letztendlich mache ich auch noch fast alles wie alle anderen. Aber ich versuche so ein bisschen zu gucken, was macht mir Freude und was nicht. Und was gibt mir Energie und was nicht. Und bei mir war es ganz, ganz lange mein Job oder auch die Liebe, die ich hatte. Und ich wusste eigentlich insgeheim, dass mir da einiges überhaupt nicht gut tut und dass ich mich eigentlich von dem Job trennen müsste, dass ich da etwas ändern müsste, dass ich mich von meiner Liebe trennen müsste. Aber irgendwas hat mich da gehalten und es war das, dass ich mich nicht energetisch gefühlt habe, dass ich mich nicht gut mit mir selber gefühlt habe, dass ich kein Selbstwertgefühl hatte, dass ich nicht für mich eingestanden bin.
Und irgendwann kam der Punkt, wo ich Stopp gesagt habe, wo ich gesagt habe, ich möchte das nicht mehr, ich möchte mich finden. Und habe dann ein paar Bücher gelesen und du kennst meinen Weg vielleicht so ein bisschen. Und ich habe mich die Reise zu mir selbst gemacht und das möchte ich dir auch mit diesem Podcast immer wieder so dein Herz berühren und sagen, hey, kümmere dich um dich selber. Guck, wer bist du? Was brauchst du? Und ich bin dann irgendwann in meine Kraft gekommen. Ich habe mir natürlich auch Hilfe geholt. Ich war bei Coaches, ich war bei Energieheilern, ich war beim Yoga, ich habe meditiert und habe gemerkt, da ist meine Energie wieder. Oder vielleicht war sie sogar noch nie so da, wie ich sie so erlebt habe. Und habe dann gemerkt, da ist meine Energie, das wichtigste Gut, die wichtigste Währung. Und dann hatte ich Kraft, mich von anderen Dingen zu trennen, die mir nicht gut taten, weil ich in meiner Kraft war, weil ich gesagt habe, stopp, das möchte ich nicht mehr. Und das habe ich nicht sofort gemacht. Also ich habe nicht meine Liebe gekündigt und meinen Job gekündigt und andere Dinge umgemodelt. Da waren ja auch noch andere Dinge, aber das waren so die 2 größten Sachen, die mir Sorge gemacht haben, die mir Energie gezogen haben, wo ich immer wieder in Gedankenkreisen war, wo ich immer wieder gemerkt habe, eigentlich müsste ich mich davon trennen, aber ich traue mich nicht oder das macht man noch nicht. Oder ja, ich kann mich doch nicht neu bewerben oder kann ich mich wirklich selbstständig machen. Und ich merke das auch bei meinen Klientinnen, die ich habe, dass sie oft einen Weg gehen, der sehr beschwerlich ist, der mit großen Herausforderungen ist. Und ich da manchmal denke, wow, das hast du alles schon in deinem Leben gemacht, total krass. Und sie mir dann sagen, ja, aber ich habe keine Kraft mehr, mich neu zu bewerben oder ich habe keine Kraft, mich selbstständig zu machen oder ich habe keine Kraft, mich von meinem Partner zu trennen, weil wer hilft mir dann, wer stützt mich dann? Und dann denke ich immer so, wow, die haben so viel in ihrem Leben gewuppt und da ist die Energie nicht da. Und unterbewusst ist dann so ein Glaubenssatz, den sie noch nicht aufgelöst haben und wenn sie es geschafft haben, wieder in ihre Energie und ihre Kraft zu kommen und vielleicht 1, 2 Glaubenssätze aufgelöst haben oder die ein bisschen anders betrachten können und auch Impulse von mir bekommen, dann auf einmal platzt so ein Knoten. Manchmal brauchen wir einfach einen Spiegel gegenüber, der sagt, wirklich? Wirklich hast du da keine Kraft zu? Das, was du schon alles gemacht hast und wir sehen nicht, was wir alles schon in unserem Leben geschafft haben und die Sachen, die herausfordernd sind, die uns wirklich auch Kraft abverlangt haben, das sind die Sachen, die uns nachher stärken. Und ich möchte dir einfach für 2020 sagen, such dir eine Sache und vielleicht ploppt die sofort auf, die dir viel Energie zieht, die dich unglücklich macht, die es macht, dass du immer wieder in Gedankenschleifen da bist, dass du merkst, dass dein Körper rebelliert, dass deine Gedanken dort immer sind, dass du dich nicht gut fühlst. Und dann mal zu schauen, kannst du diese eine Sache, die so essentiell vielleicht für deinen Energiestatus ist, ändern, umgestalten, vielleicht nicht mehr so häufig machen, vielleicht nach Hilfe fragen, Hilfe holen oder dich davon distanzieren oder es ganz transformieren, ganz anders machen oder einfach sagen, stopp, das mache ich nicht mehr. Ich höre da jetzt mit auf und mache es anders. Und dass du 2020 einfach dafür verwendest, dir deine Kraft, deine Energie wiederzuholen, indem du schaust, was tut dir nicht gut? Was ist diese eine Sache, die überhaupt nicht mehr für 2020 für dich dienlich ist? Und mache ich jetzt Sachen, die mich immer nur in meine Energie bringen? Nein, das mache ich auch nicht. Und es wird Phasen in deinem Leben geben und vielleicht triggert dich das jetzt auch gerade, was ich gesagt habe, dass du eine Phase hast, wo du überhaupt nicht in deine Energie kommen kannst. Und da musst du oder darfst du schnell wieder rauskommen aus dieser Phase, wo du nur gibst, wo du nur Dinge tust, die dir nicht gut tun, die dir die Decke über den Kopf ziehen lässt und du sie nicht mehr abnehmen möchtest, diese Decke, wo du nur funktionierst. Diese Dinge müssen aufhören, da musst du Stopp sagen. Und wenn du sie nicht beenden kannst, weil ich habe gerade auch so eine Phase, die kann ich nicht beenden
Und das ist mein Babymädchen. Sie schläft gut für ein Baby und gleichzeitig habe ich Nächte, wo ich 2-mal mindestens aufwache, im schlimmsten Fall vielleicht 7 oder 9-mal. Und du hörst, ich sage schlimmstenfalls. Für mich ist ein Energiespender Schlaf, guter Schlaf, und ich konnte früher perfekt schlafen, ich könnte jetzt auch perfekt schlafen, aber da gibt es ein Wesen, was mich gerade braucht. Und es zieht mich manchmal wirklich runter, dass ich diesen Schlafentzug habe. Und auch da kann ich manchmal tagsüber sagen, stopp, ich will jetzt nicht mehr müde sein, dann mache ich irgendwie ein paar Sportübungen und gleichzeitig bin ich aber unterbewusst noch müde. Ich weiß einfach, wie es besser ist oder wie ich mich energetischer fühle. Und natürlich kann ich mich da jetzt nicht rausziehen. Und vielleicht hast du auch sowas, dass du vielleicht ein Elternpaar betreuen musst, weil die krank sind. Du gerade auf der Arbeit so ein mega Ding hast, wo du dich drum kümmern kannst, wo du nicht Stopp sagen kannst. Aber dir dann zu suchen, eine Sache, die dich energetisch wirklich wieder nach vorne bringt. Und das Lustige oder das Schöne ist, wie ich ja darüber gestrauchelt habe, dass ich diese Podcast-Folge nicht machen kann, weil ich mich ja gerade sehr müde und nicht energiereich fühle oder gefühlt habe. Heute bin ich top, weil ich war in der Praxis und dann fühle ich mich immer total gut. Danach habe ich gemerkt, dass mein Babymädchen mir zwar durch den Schlafentzug Kraft und Energie zieht, aber durch die Liebe, die wir haben, durch das Lächeln, durch ihre Augen, durch all das, was sie mir gibt, ist so viel Liebe da, was mir wieder so viel Energie gibt. Und das sehen wir manchmal nicht, dass wir in den Dingen, wo wir vielleicht auch manchmal energetisch gefangen sind oder wir uns gefangen fühlen, weil gefangen sind wir nie, wo wir uns gefangen fühlen, dass wir da auch etwas sehen, was unser Geschenk ist. Und mein Geschenk ist gerade, dass dieses kleine Wesen nicht immer so klein ist und dass sie mich gerade braucht. Wahrscheinlich in 15 Jahren denke ich so, oh, die soll mich wieder brauchen. Und dann einfach zu sehen, ja, dass meine Energie geht weg, weil ich Schlafentzug habe. Und gleichzeitig ist da so viel Liebe und so viel auch, was ich lernen darf. Zum Beispiel, wenn jetzt Klientinnen zu mir kommen, die Kinder haben, ich kann ganz anders auf die eingehen. Ich spüre die jetzt, ich fühle die richtig. Und das ist so ein großes Geschenk. Und wenn du vielleicht sagst, du hast gerade so eine Phase, wo du sagst, diese eine Sache kannst du 2020 nicht ablegen, weil es so ein großer Energiebatzen ist, der mir auch Energie zieht, weil es vielleicht deine Eltern sind, weil du die pflegen darfst, dass du schaust, wo ist das Geschenk dahinter, oder dass du dir Dinge in dein Leben holst, die dir dann Energie geben. Dass du nicht in diesem Kreislauf bist, in diesem Loop bist, dass du nur am Geben bist, dann musst du sagen, stopp. Hier bin ich gebe viel, ich mache viel und gleichzeitig schenke ich mir jetzt das und das. Und deswegen ist die Liste wichtig, die du dir dieses Jahr anfertigst, wo du drauf schreibst, was gibt dir Energie, was bringt dich in den Fluss, was bringt dich in deine Essenz, was hat dich früher mal ausgemacht, was macht dir Freude. Und das ist halt so wichtig, dass wir in Phasen, wo wir Herausforderungen haben, und wir haben die alle, wir wollen uns gar nicht zurückziehen in so einen Meditationsberg oder in so eine Meditationshöhle, wo wir kein Außen haben, wo uns nichts triggert. Das ist doch völlig langweilig, das wollen wir nicht. Wir wollen das Leben, wir wollen das pure Leben haben. Das heißt, wenn du eine Phase hast, oder Dinge hast, die dich herausfordern, die dir auch mal Energie ziehen, dass du das Gefühl hast, du hast eine Liste, wo du sagen kannst, da kann ich auftanken. Und es gibt so einen schönen Spruch, es geht da um Meditation, und Meditation ist zum Beispiel etwas, was uns alle unglaublich viel Energie gibt, auch wenn es so eine Energie ist, die sehr ruhig, sehr still, sehr einkehrend ist. Und der Spruch, der geht so: Wenn du keine Zeit hast zu meditieren, dann solltest du am Tag 2-mal meditieren. Das ist es auch, wenn wir in so einem Kreislauf, in so einem Energieaussaugemodus sind. Dann
verlieren wir uns manchmal, dann vergessen wir uns. Und gerade in der Zeit, wo wir so viel nach außen geben, da müssen wir eine Liste haben, da müssen wir wissen, was uns Energie bringt und das auch in unser Leben lassen und uns das erlauben und uns sagen, jetzt bin ich dran und wenn es nur 5 Minuten sind, jetzt bin ich dran. Und ich möchte dir noch mal kurz was zu aussaugen. Das Wort habe ich ja eben so ein bisschen genutzt oder vielleicht auch mal sowas, hast du was gehört von Energiefressern oder auch, dass du das Gefühl hast, wenn du das und das für denjenigen tust, das zieht dir Energie. Eigentlich kann uns nicht wirklich etwas Energie ziehen, wenn wir immer kraftvoll sind. Wenn wir in unserer Kraft sind, dann merkt unser Chakrensystem, unser Energiesystem das vielleicht kurz, aber die können das super wieder ausgleichen. Sind wir aber in einer Disbalance, dann ist es halt so, dass es von uns ziehen kann, aber es gibt eigentlich kein Mensch und keine Sache, die dir Sachen entzieht. Entweder machen wir das dann mit Erlaubnis oder wir sind halt so in Disbalance, dass das einfach passiert. Und wenn du ein kräftiger Mensch bist, wenn du weißt, was dir gut tut oder wie du dich auch von Energien befreien kannst, die nicht gut für dich sind, dann ist es einfach nicht möglich, dass dir jemand Energie zieht. Also nicht, dass du da Angst vor bekommst. Und ich habe dir schon mal gesagt, ich mache nicht nur Dinge, die mir Spaß machen. Ich mache Dinge, die mich herausfordern. Und das ist auch das, warum wir hier auf der Erde sind. Es geht halt einfach um die Balance. Und was ich immer wieder gemerkt habe, auch bei Menschen, die so einen stressigen Alltag haben, die nur dienen, die nur für andere da sind, die vielleicht auch nur gelernt haben, durch Arbeit Lob zu bekommen und Anerkennung zu bekommen und in so einem Kreislauf gefangen sind, wo sie nur für andere da sind, dass das Herz so ein bisschen zugeht. Das ist ein ganz normaler Schutz vom Herzen, dass der sagt, okay, ich habe gar keine Zeit mehr, mich um mich zu kümmern. Das ist so eine krasse Zeit gerade. Ich muss hier zumachen. Sonst würde unser Körper rebellieren. Und das ist ein Schutz, ein Schutzwall, eine Mauer, die es macht, dass wir unsere Herzstimme nicht mehr hören. Das macht, dass wenn wir nur noch funktionieren, dass da immer mehr Wände, immer mehr Schutz, immer mehr Geröll kommt um unser Herz und um unser Herzraum. Und das macht es auch, dass wir dann nicht mehr daran kommen, dass wir Selbstliebe zu uns selber haben, dass wir zu uns wiederkommen, dass wir sagen, stopp, ich will nicht mehr, weil da so viel Schlamm, so viel Schutz um dieses Herz ist. Deswegen möchte ich dir nochmal an dein Herz legen, spreng diese Mauern. Und ich weiß, das ist nicht einfach. Ich werde auch viel mehr nach draußen geben, wie ihr da rankommt, dass ihr eure Mauern sprengen könnt, dass ihr wieder ein offenes Herz habt. Aber ich habe da zum Beispiel auch mal eine Podcast-Folge gemacht, Podcast-Folge 74, Meditation für dein Herz. Mein Herz bleibt offen. Und das möchte ich dir nochmal mit an dein Herz geben, wie ich es eben schon gesagt habe. Wenn du eine Phase hast, wo dieser Schutz sein muss, und das ist manchmal wichtig, dann ist das okay, aber danach muss dieser Schutz wieder weggehen, diese Mauern müssen wieder weggehen und du musst dein Herz wieder öffnen für dich und für andere. Das heißt, du kannst dir das so ein bisschen vorstellen, dass wenn du jedes Mal jetzt einatmest, vielleicht noch bis zum Ende dieser Podcast-Folge, dass du so das Gefühl hast, dass du so eine kleine verschlossene Blume an deinem Herzen hast. Mit jedem Einatemzug darf diese Blüte wieder aufgehen. Die darf sich wieder öffnen und die darf sich auch in gewissen Umständen wieder schließen, wenn sie sich schützen muss. Aber jedes Mal, wenn dieser Verschluss länger da ist, dann darfst du wieder bewusst atmen und diese Blüte wieder öffnen für dich, für dein Leben, für alles. Mit dieser Folge, deine Energie sollte immer deine wertvollste Währung sein, möchte ich einfach für dich, dass du schaust, was gibt dir Energie dieses Jahr? Was zieht dir Energie? Wenn du etwas hast, was du dieses Jahr endlich mal loslassen möchtest, wo du sagst, jetzt habe ich da keine Lust mehr drauf, jetzt mache ich auch Stopp. Bitte, bitte mach das für dich und deine Energie. Du bist der wichtigste Mensch in deinem Leben. Wenn du in deiner Energie bist, dann gehen alle Bereiche mit in den Fluss.
deine Gesundheit, deine Partnerschaft, das Geldthema, die Liebe und du hast viel mehr Zeit und all die anderen Bereiche fließen einfach mit, die ich hier jetzt auch vergessen habe aufzuzählen. Und solltest du Bereiche haben, wo du dich nicht lösen kannst, dass du damit okay bist, dass du sagst, okay, davon kann ich mich jetzt nicht trennen, weil es ist wichtig, dass ich mich darum kümmere, dahinter vielleicht das Geschenk siehst oder dir einfach deine Liste holst, die du dir dieses Jahr anfertigst, wo du sagst, da bekomme ich Energie, da bin ich in dem Fluss. Und wenn du noch mehr darüber erfahren willst, ich habe letztes Jahr ein Buch geschrieben, es ist ja jetzt schon vorletztes Jahr. Das Buch heißt Energy High, ein Leben ohne Ausbrennen. Und da gibt es nochmal Tipps, wie du auch in deiner Energie sein kannst, bleiben kannst, sie wieder zurückholen kannst. Und ich möchte abschließend einfach sagen, lass dein Herz offen, sei fein damit, wenn da noch Blockaden, noch Wände sind, aber versuch diese Blüte wieder zu spüren, die sich öffnen möchte. Lass dein Herz offen. Geh 2020 auf die Reise zu dir, zu deiner Energie. Mach es zu deiner wertvollsten Währung. Und würde mich einfach freuen, wenn du weißt, dass es gerade Menschen gibt, denen es nicht gut geht, denen es energetisch nicht gut geht. Dann sende ihnen gerne die Folge. Wenn du möchtest, gib mir auch eine 5-Sterne-Bewertung bei iTunes, schreib mir eine E-Mail, folge mir auf Instagram. Eine Sache noch, oh Gott, die darf ich ja gar nicht vergessen. Es wird bald einen Workshop geben, 2020 in Hamburg im Oktober, 17. und 18. Wenn es ein Samstag und Sonntag ist, dann sind es die Tage. Wenn du da mehr darüber erfahren willst, ich denke, ab April wird es die Tickets geben. Melde dich gern bei meinem Newsletter an, ich verlinke das auch nochmal in die Shownotes. Dann wirst du sofort erfahren, wann es die Tickets zum Frühbucherpreis gibt. Und auch da gehen wir in deine Kraft, in deine Energie, in die wertvollste Währung, die du hast. Und jetzt, du wunderbarer Mensch, wünsche ich dir einen tollen Morgen, einen tollen Mittag, einen tollen Abend oder eine tolle Nacht. Mein Licht grüßt dein Licht, deine Jenny. Namaste.